Hallo zusammen. We are almost towards the end of the chapter. So let us start. We are going to begin with the email writing. Das ist jetzt Kursbuch, Seite Nummer 64, E-Mail schreiben. Du bekommst eine Mail von Ben, lies die Mail. Lieber oder lieber, Punkt, Punkt, Punkt. Wie geht's? Meine Schulferien sind zu Ende. Morgen beginnt die Schule. Ich fahre mit dem Fahrrad zur Schule. Meine Schule ist nicht so weit. So weit means far away. It is not so far away. Es ist ungefähr 3 Kilometer. Ungefähr heißt circa, approximately. Es ist ungefähr 3 Kilometer von meinem Haus und ich brauche nur 15 Minuten. Viele Freunde von mir kommen auch mit dem Linienbus oder mit der Bahn. Also, Ben fährt mit dem Fahrrad, aber seine Freunde fahren mit dem Linienbus oder mit der Bahn. Linienbus is the bus provided by the government and not the school bus. Viele Freunde von mir kommen auch mit dem, that we have read, Schulbusse gibt es vor allem auf dem Land. So why do his friends come by the bus provided by the government? Why not the school bus? Because the school bus is provided only for kids living in the village area, which is very far away. So for them, the school provides school bus. Schulbusse gibt es vor allem auf dem Land. Vor allem is mainly. Mein Freund Florian hat Glück. Hat Glück means he is lucky. Why? Wohnt in der Nähe der Schule und kann zu Fuß zur Schule kommen. Zu Fuß means by walking. In der Nähe der Schule means in the vicinity of the school, near the school. Wie gehst du zur Schule? Zu Fuß, mit dem Fahrrad, mit dem Linienbus oder habt ihr auch Schulbusse? Schreib mir bald. Viele Grüße, Ben. Also wir beantworten diese E-Mail und wir berücksichtigen die folgenden Punkte. Wie weit ist deine Schule? Was hast du zur Schule? Was gehst? There is something wrong over here. Wie gehst du zur Schule? It has to be. Wie gehst du zur Schule? So here you have to tell what mode of transport you use. Wie lange brauchst du zur Schule? Okay, so you can say around like 15 Minuten, 20 Minuten etc. Geht man viel zu Fuß in deinem Land? Means, does one usually go by walking in your country? Or how does one usually commute in our country? That you have to tell. In between, you can also tell about your friends, how do they come to school? Okay, simple. Now these are the questions of the reading comprehension that is in our Arbeitsbuch. Seite Nummer 61 haben wir den Text und Seite Nummer 62 im Arbeitsbuch haben wir die Fragen. So I would request you to first read the text, solve the exercise also and then come back for checking your answers. So now let us start discussing the questions. Wohin rennt Emma und warum? The answer will be Emma rennt zum Bahnhof. Sie fährt mit dem Zug zum Theater. Okay? You can also add sie hat sich verspätet or sie kommt eine Minute zu spät am Bahnhof. Second question, wohin wollen Sie fahren? Sie means who? Emma, ihr Onkel und ihre Tante. Wohin wollen Sie fahren und warum? Sie wollen zum Theater nach Augsburg fahren. You can mention any one of them also. Sie wollen nach Augsburg fahren, weil heute
Die Augsburger Puppenkiste Dornröschen spielt. Okay? Nummer 3. Wann sollte Emma am Bahnhof sein und warum? Emma sollte um Punkt 9 am Bahnhof sein. Der Zug fährt um 9:07 Uhr ab. Abfahren ist to depart. Wann ist sie angekommen und warum? Sie ist um 9:08 Uhr angekommen, weil sie verschlafen hat. Sie hat den Wecker nicht gehört. What is verschlafen? Verschlafen is to accidentally sleep, oversleep for a long time. So, that is verschlafen. Und dann 5. Warum kommen Tante Lola und Onkel Ludwig später? The answer can be, der Zug hat eine Viertelstunde Verspätung. Deshalb kommen Tante Lola und Onkel Ludwig später. Verspätung ist Delay. Okay? Und jetzt Übung 3. Was ist da passiert? Was denkt ihr? So, hier sind einige Situationen von A bis D. Wir sagen, was ist da passiert? Warum? Zum Beispiel A, die Lehrerin ist heute zu spät gekommen. Was ist da passiert? Warum kommt die Lehrerin zu spät? Vielleicht hat sie verschlafen oder vielleicht hat sie oder ihre Straßenbahn Verspätung. Ja, anything can happen. B, der Zug hat heute Verspätung. Ja, warum hat der Zug heute Verspätung? Was ist da passiert? Vielleicht kommt der Zugfahrer 15 Minuten zu spät. Zugfahrer is the train driver. Maybe he has come late. You can write any random thing over here. C. Herr Schwarz ist heute zu spät ins Büro gekommen. Warum ist er zu spät gekommen? Vielleicht hat er auch verschlafen. Vielleicht ist sein Auto kaputt. Ja? Und dann D. Familie Weigel wollte ins Kino, aber Herr Weigel kommt am Abend zu spät nach Hause. Warum kommt Herr Weigel zu spät? Vielleicht hat sein Chef ihm viele Aufgaben gegeben. Oder vielleicht hat seine Straßenbahn auch Verspätung. Ja? Simple. Und Aufgabe 4. In the text, if you read, there is a play mention of Dornröschen, the play to which Emma is going with her uncle and aunt. They are asking us to find out about that play. Kennst du die Geschichte vom Dornröschen? Dornröschen is actually a very famous fairy tale, a Märchen. In German it is called as Märchen. This fairy tale you must have read in your childhood also. Try to find out about this fairy tale and read it in German. Im Internet kannst du sie finden und nachlesen. Okay, try to read it in German. Okay? Okay, jetzt machen wir Schluss. Auf Wiedersehen.